Jo, meine Damen und Herren, lang ist's her, lang nix mehr für den YouTube-Channel gemacht. Resident Evil Episode 2, Revelations 2, besser gesagt. Die erste Episode is ja schon relativ lang her und jetzt hab ich mir gedacht, scheiße, mir is langweilig, ich hab keinen Bock mehr zum Umziehen, wie man sieht, hinter mir schaut's aus wie in der scheiß Hölle. Drauf gekackt. Bitte nicht wundern, das Ganze läuft auch wieder live auf Twitch per Stream natürlich und eventuell kommen noch Leute vorbei und labern und das werden immer mehr und immer lustiger und immer schön is. Ja, ich würd einfach sagen, fangen wir einfach mit Episode 2 einfach einmal ganz cremig an. Jo. Das letzte Mal, was ich mich erinnern kann, war, der Barry kimmt. Hat ein kleines Kind gefunden. Und seine Geliebte, die Moira. Revelations 2. Ui. Wir sind jetzt wieder. Sie kommen mit uns. Wohin wurde ich gebracht? So viel Leiden. Ihr wisst nicht einmal, wovor ihr euch fürchten sollt. Wer sind Sie? Ich bin die Aufseherin. Da wird's offensichtlich ja eh nochmal zusammengefasst. Bitte, schicken Sie Hilfe. Ich bin hier, Kleine. Bitte sei am Leben. Kommt der Barry-Meister. Ich habe keine Eltern. Da drüben. Woher weißt du das? Na, das ist eine Sache, die nicht im Bericht war. Mann, ist da draußen überhaupt jemand? Deine Tochter heißt Moira? Ja. Oh, Tochter, nicht Geliebte. Scheiße. Was? Stimmt, der is ja da Wochen später angekommen und auf der Suche nach den besagten Personen da gewesen. Was ist da los? Episode 2. Contemplation, hab ich das richtig gelesen? Franz Kafka. Das ist gut, dass man Franz Kafka einblendet. Heiliger Bimbam! Ist mein Leben geil! Genau wie Quichucho, Mann! Hammermäßig! Geht ohne mich weiter! Ich komm später nach! Du hast ihn gehört, Gabe! Los! Beiß bloß nicht ins Gras, Fischer! Hey, Fernandes, sieh mal. Wo sind denn jetzt die? Ist das der Ort? Die Wassis? Was auch immer? Ja. Wo das Leben beginnt. Wer sind diese Personen? Wer springt ins... Was soll denn das, Alter? So springt ins Haus, währenddessen der andere hat doch, hat der Waffen auch gehabt? Ich weiß nicht. Aber gut. Der M's for You for, aha, der Bier, gell? Ich werd's mir näher anschauen. Oh, Kacke. Gabe! Okay, er hat wenigstens ein Messer. Das ist ja schon mal etwas. Wollt grad sagen, schaut nach Claire aus, obwohl es noch gar nicht im Bett war. Du lebst. Komm schon, steh auf. Oh Gott, du schuldest mir neue Unterhosen. Komm rein. Er hat sich offensichtlich ordentlich in die Hose gepfladert. Die neue ist auch okay. Ich wusste, dass ihr es wart. Musikwünsche? Ja, ich hab das dumpfe Gefühl, ihr kriegt jetzt ordentlich Stress. Ja, und jetzt, das war eine super tolle Einleitung. Wir sind mitten im Wald aufgewacht. Graphics, was willst du mir damit sagen? So eine Art runtergekommenes Gefängnis. Gabe, Gina ist tot. Ah, Scheiße. Thompson ist auch tot. Wie schnell die Waffen wechselt, siehst du? Du hast echt seine Hand abgehackt? Manchmal muss man schwere Entscheidungen treffen. Komm, schwere Entscheidungen. Sehen wir uns im Gebäude um. Wir können ihn hinducken, oder? Stoff hab ich gefunden. Stimmt, man kann ja in dem Spiel craften. Ich weiß nicht, was Craften in einem Resident Evil zum Suchen hat, aber gut. Ah, da ist ein Knopf, den drückt man. Drück halt. Kann man nichts drücken. Was muss ich jetzt tun? Das ist wieder. Was soll das? Kann ich da gleich wieder laufen? Stinkende Chemikalie. Das ist wichtig. Die Aufseherin. Was wollen Sie? Ich muss euch durchs Labyrinth scheuchen und sehen, wer wieder herauskommt und wer nicht. So, währenddessen müssen wir da mal drüber, los. Ist in diesem Fall ein besonderes Virus, das ich jedem von euch injiziert habe. So. Sie haben was? Wir haben ein Virus injiziert. Mal was Neues. Aber einer von euch hat noch die Chance, gut zu sterben. Ich bin keine Laborratte. Das kann sie sich in ihren aufsehenden Arsch schieben. Klare Ansage. Aber wir wurden mit etwas infiziert. Oh Mann. Sie hat eine Nadel in mich gesteckt? Denk einfach nicht drüber nach. Redfield, bitte. Barry sei Tochter is leider dumm wie Scheiße. Das war vorher, glaub ich, hab ich auch schon ein paar Mal gesagt. Komm. Ich muss dir da drüben was zeigen. Mann, ich hoffe, Fisher geht's gut. Neil? Neil war bei euch? Jetzt sprintet man gleich wieder. Wir wurden auf dem Weg hierher getrennt. Muss man mal schnell nachschauen. Sprinten ist wichtig. Anzeige, Steuerung, Tastatur, Maus, Linksklick, Tastaturbelegung. Nahkampffolge, Schleichangriff. Was ist denn das da? Haupt, zweite Waffe bereithalten, ja, schneller Angriff, Waffe wechseln, Waffe wechseln interessiert mich jetzt ein Scheiß. Sprinten. Alt. Ein, aus. Okay, Sprinten gedrückt halten ist nicht belegt. Dann tun wir doch das einmal auf R. Warum ist es nicht auf R? Nachladen, tun wir auf 5. Durchsuchen Sie die Umgebung. So, schauen wir mal. Lauft wie Behinderte. Aber gut. So, wo muss ich hin? Wo bin ich? Hallo? Hallo? Bin ich jetzt durch? Nein. So. Mal ein bissel grob machen, seh nix. Glaubst du, du kannst ihn fliegen? Wenn er repariert ist. Aber er hat nicht genug Saft. Er braucht eine neue Batterie. Was ist jetzt eigentlich passiert? Sie ist doch da auf dem Ding rumgestanden und ist doch was passiert, oder? In der letzten Episode. Das weiß ich gar nicht mehr. Nach meiner Erfahrung ja. Hilf mir suchen. Finden Sie eine Batterie und Treibstoff. Nun gut. Nun gut. Da werden wir wohl oder übel wieder zurück müssen, nehme ich an. Dann gehen wir wieder basic wir. Sehr schön. Was ist da los? Wir sind nicht allein hier draußen. Wer hat denn da schon wieder geschrien? Ihr Bazin. Bazi-Buam. Reingehen? Nö. Kommt da der Motorsägenmann? Ist der nett oder ist der nicht nett? Pedro! Erschreck mich nicht so, Claire. Du stehst mit einer Motorsäge und einer Schrotflinte da, was soll ich denn ich sagen? Wenn ihr brüchige Wände findet, könnte ich sie bestimmt durchbohren. Ganz dicht, der Typ. Guck nach, ob drin was Brauchbares ist. Wie geht mein Taschenlampe wieder an? Wenn man noch schnell mit Taschenlampe angeht, sonst mag ich das nicht so spielen. So, Steuerung, meine Damen und Herren, Tastatur, Maus, Tastenbelegung. Fernrohr zoomen, Waffen wechseln, rückwärts, seitwärts sprinten, hocken, Action, Partner retten, halten, aufheben, Objekt aufheben, bla. Kamerapointer aufbrechen, Kraut benutzen, ist cool, ist wichtig, Lampe an. Z. Okay. Mach die Lampe an. Warum geht meine Lampe nimmer? So in der Kack. Gefällt mir nicht. Schieß mir lieber meine. Oh, eine MP. Nett. Tagebuch eines Reisenden. Ja, genau. Ja, da gibt's offensichtlich nix, Männer. Geht's da weiter? Nö. Ah, aber da liegt was. Kann das net sie irgendwie? Pistolenmunition. Okay, auf Tab switcht ma so hin und her. Passt. Sehr schön. Hier hat doch schon wieder irgendjemanden rumgrummeln. Gefällt mir gar net, gefällt mir gar net. Okay, das war's also mit meiner Munition. Sehr schön. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Maschinenpistolenmunition. Oh, lass ma mich doch gleich einmal nachziehen. Aha. Wo ist denn der Bohrmann? Glaubst du, Pedro kommt mit seinem Bohrer da durch? Finden wir's einfach raus. Ui, aber generell nimmer so viel Munition, hä? Wo ist denn der Bohrdepp? Wo ist er denn? Hallo, Bohrmann. Wir könnten deinen Bohrer jetzt gebrauchen. Bereit für ein paar Abrissarbeiten? No problema. Sag mir nur, wo's lang geht. Dann geh her. Weißt, dass beim Zurückgehen gern einmal Sachen passieren, die vorher noch nicht da waren. Das ist gern so, gell? Das ist einfach gern so. So. Was? Ich hab doch gesagt! Nee, es ist so berechenbar. Bin ich hier richtig? Ja, du bist richtig. Mach ein Loch rein, du Pimmel. Oh, da sind sie wieder. Was? Wir müssen sie aufhalten. Lasst sie nicht in meine Nähe. Komm näher. Wo denn? Matz, du. Das wackelt so grässlich. Das ist nur 7 Schuss. Okay. So, bist jetzt fertig, du Matz. Danke dir. Mach hin. Ah ja, das können wir. Was? Wo denn? Mein Gott, du Matz, leucht wieder mal gescheit. Wir haben den Treibstoff. Als nächstes die Batterie. Jetzt brauchen wir noch eine Batterie. Das ist aber leicht in Gang zu setzen, ne? Ich hab's. Ich konnte die Armreifübertragungen zurückverfolgen. Sie kommen vom Norden. Wahrscheinlich von einer Anhöhe aus, denn ich kriege volle Signalstärke. Ja, keine Störungen. Gut gemacht, Pedro. Ihr Aufenthaltsort ist vielleicht der Schlüssel hier raus. So, wo kriegen wir jetzt die Batterie? Vielleicht da drin. Ja, vielleicht aber aa des Ding do oben, wo ich vorher mir angeschaut hab. Who knows, eh? Who knows? Des? Fischerdorfkarte, des is schee. Okay, do gibt's nix. Widder runnerreisen. Was kann des? Ah, do kann ma Sachen mache, aber do muss ma aa Aufsätze finden, soweit ich weiß. Schaden Stufe 1, okay. Schnellladen Stufe 1. Mehr kann ma noch net. Müssen ma so Dinger finden, soweit ich mich do noch richtig drüber erinnern kann. Schauen ma mal weiter. Schauen ma do mal do hinten auf, do schaut's mir so, als tät's weitergehen. Do kann ma mit Sicherheit reingehen. Ja, das Licht brennt in dem einen Haus. Ja, jo, is do irgend so ein Motherfucker drin? Aha, do hab ich doch was entdeckt, was ich brauchen kann. Wie komm ich do rein? Wie komm ich do rein, Männer? Oh, do is ein Kräuterle. Kräuterle. Do werden ma wahrscheinlich außen rundum müssen, so wie mir des anschaut. Und Gas. Und reisen. Ja. Wie von der anderen Seite verschlossen. So ein Krampf. Kann ma des aufballern? Glaub ich weniger. Was wuselt do? So, von do kommt ma net hin. Schauen ma mal auf der Karte. Aha. Oh Gott, muss ich mit ihr wieder irgendeinen Scheiß machen. Die is doch blöd wie ein 3 Pfund Fackelmist. Warum druckst du den Kleinen net auf, ey? Ja, ich ahne Fürchterliches. So. Was is jetzt kaputt? Is das sonst noch tolle Raritäten? Ah. Eine leere Flasche. Oh, oh. Wo is er denn? Oh, kommt er auf den Zylinder. Oh, oh. Bist fertig, oder was? Jawohl. Bringen wir es zu Gabe. Na, geht doch. Und Gas. Do war net der Gabe, wir müssen zum Helikopter. Und reisen. Nolan, nicht schlecht. Was sind mit Sicherheit wieder furchtbare Dinge da draußen. Furchtbare Dinge. Doch net schön. Sollte alles sein, was du brauchst. Gute Arbeit, Redfield. Nicht, dass ich erstaunt wäre. Jetzt sind meine Künste gefragt. Schmierige, Heli-reparierende Voodoo-Künste. Ich hab doch gesagt, dass ich Fürchterliches ahne. Ach du heilige Scheiße. Oh Mann. Die Aufseherin. Sie lockt die Kreaturen genau zu uns. Das ist nicht fair. Was machen wir nun? Schießen ganz furchtbar viel. Schalten Sie die Sirene aus. Verdammte Sirene ausschalten. Oh Mann. Schauen wir mal. Wahrscheinlich ist es Verstanden. Wir übernehmen das. Das kommt von der Bar. Bitte reparier das Teil. Das Selbst kann nicht abgeschüttelt werden, sondern lediglich aufgezehrt. Was, sondern lediglich was? Ich hab nix verstanden vor lauter Sirene. Komm mir nach. Ja, man muss doch. Oh, oh. Okay. Okay, okay, okay. Wir sind umzingelt! Es gibt keinen Ausweg! Es ist alles vorbei! Beruhig dich, Pedro. An meinem Armreif. Warum wechselt er die Farbe? Die Fenster! Dann kämpfe und halte sie auf. Wir werden alle sterben! Was soll ich bloß tun? Erster Schritt, reg dich ab, verdammt! Jetzt! Jetzt! Wir sind in der Überzahl! Wir sind in der Falle! Ja, meine Kugeln sind in der Überzahl, du Zipfelklatscher. Der geschissene Schrotflinte macht aber. Alter. Wo denn? Oh mein Gott! Hilf mir! Ja, jetzt scheißt er mich nicht ab. Was soll man da? Soll man wieder überhaupt aussehen oder was soll man da? Rumballern, bis uns Munition ausgeht. Das war's, okay, oder? Kennen die irgendwas, wenn die da reinkommen? Wir haben sie abgewehrt. Halte durch! Jetzt! Ja, Kruzifix, wann stirbt denn der? Geh her! Ah! Stich den Kopf. Matz. Oh oh. Seht ihr, wie sein Armreif zur Farbe der Furcht wechselt? Nie im Leben besiegen wir das Ding! Lauf, Moira, lauf! Oh Gott, lauf zum Deal oder tu irgendwas! Ja, toll, die Wurst. Der Typ eskaliert voll! Ah, okay. Ja! Wo ist das, wo ist das, wo ist das hinter dem? Ich bin unschlüssig, ich bin unschlüssig, ich bin unschlüssig. Wo ist denn sie? Mach schnell. Ich hab nur einen Pumpgun-Schuss. Hier lang, schnell! Folgt mir! Ich hab kein Mun mehr! Oh Gott, wo ist denn sie? Ich gehe hinten rum und öffne die Tür. Wartet da. Los! Verrückte Scheiße. Das hoffe ich. Warte, Neil. Was ist mit Gabe? Dass du mir ein Kreiterl nehmen. Ich weiß, aber hier zu bleiben ist zu riskant. Mach dir keine Sorgen. Er war beim Militär. Der Mann isst Gefahr zum Frühstück und kackt sie zum Mittag wieder aus. Diese schlechten Sprüche, so schlecht. Hier durch. Hilf mir mal. Bereit? Ja, so haben sie es einfach mal alle daheim. Du auch! Munition war geil. Weißt du, ich bin froh, dass es dir gut geht. Gabe sagte, ihr wurdet getrennt. Ja, aber ich laufe schnell. Trainiere täglich. Also, was war das Ungeheuer da eben? Das war Pedro. Die Aufseherin hat uns irgendein Virus injiziert. Das Virus wurde in Pedro aktiv wegen seiner Furcht. Stinkende Chemikalie. Ich glaube, ich habe davon gehört. Ein Virus, das auf Furcht reagiert. Mann, wir sollen doch Menschen vor Viren beschützen, nicht selbst infiziert werden. Ironie ist echt scheiße. Moira, ich glaube, du kennst Neil noch nicht. Er ist unser Boss. Neil Fisher. Du bist Barry Burtons Tochter, oder? Dein Dad ist bei der BSAA. Wären Sie so nett und erwähnen Barry und mich Sir? Haben wir jetzt wieder was gefunden, ja. Das heißt, ein bisschen MG-Munition. Pedro meinte, das Signal käme von hoch oben. Dort muss es sein. Das Turmding. Die Aufseherin ist vielleicht da drin. Finden wir's heraus. Ah, schlechte Idee. Wir sollten den Morgen abwarten. Bis dann enden wir vielleicht alle wie Pedro. Die Uhr tickt, Neil. Gehen Sie zum Turm. Ja, ich darf aber zuerst gerne irgendwie Munition finden oder so ein Scheiß. Ich weiß ja nicht. Oh, nein, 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 nein. Verrückte Hundsviecher, was war denn das für die? Die haben ausgeschaut wie fette Fackeln. Wo ist denn her? Was sind denn das? Waschbären? Dachsen. Komische Viecher. Brauchen wir hier Brecheisen. Das ist nicht. Au! Sagt er, dass die Garagentür aufgeht. Oh oh, da sind sie wieder. Das waren wohl die Bewohner der Insel. Wozu hat die Aufseherin eine ganze Insel in ein was auch immer verwandelt? Angenommen, sie war's. Hauptsache, ich verschieß mei Pistolenmunition, das is wichtig. Das is richtig wichtig. Ich ahne schon wieder Fürchterliches. Warum schicken sie mich sie da auf, ey? Ich kann doch nix, außer behindert sei. Beeilung! Oder er, Claire, oder. Ja, geht doch. Nähe! Komm! Ich komme später nach. Macht, dass ihr zum Turm kommt. Kommt schon, ihr Freaks! Packt mich, wenn ihr könnt! Aha. Wo auch immer das er sich jetzt versteckt hat, aber is ja wurscht. Gibt's nix. Brauche Hilfe. Haha. So schwer is es ja gar net. Teilebox! So, wir schauen mal gleich wieder ins Inventar. Wir schauen mal gleich wieder ins Inventar. Inventar. Wir brauchen ein Inventar. Ich weiß nicht. Ah. T. Hab ich se jetzt weggeworfen oder hab ich se gegeben? Ah, ich bin voll, darum. Brandflasche. Köderflasche, lockt Jäger an und explodiert nach einiger Zeit. Okay. Nett. Nett, nett, nett. Was Stoff kombiniert mit Alkohol, Desinfektionsmittel. Nun gut. Übergeben. Und das nehmen wir. Und das nehmen wir. So. Wo sind die ganzen Psychopathen? Wo sind die Psychopathen? Ich hör doch. Mister Psycho. Erschreck mich doch net so. Holy crap. Oh, da liegt was Schönes. Was kann das? Wir kommen da auf. Wir kommen da auf, wir kommen da auf. Da gibt's doch mit Sicherheit irgendwas zum. Ah. Grünes Kraut. Ja, und wie krieg ich das Ding? Hallo? Good day, sir. Do you have some time to talk about Jesus? Da muss ich doch irgendwas hinschieben können. Nö. Der dicke Deifel schon wieder. Aha, ich sag doch, dass man da irgendwas holen kann. Geh auf d'Seiten. Gehst auf d'Seiten, du Matz. Ich mag Automatik, Pumpgun, da geht's ganz anders. Da geht's ganz anders. Aber mehr Munition brauchen wir, hab ich schon gesehen. Haha. Ja, die is böse. So, jetzt sind sie ausgebeamt, oder was? Sei vorsichtig. Ja. Alter, da is mei Pistol noch stärker. Hotzen schon, weil in der Hocke mach ich mehr Damage, heißt's. Heißt's. So, ich brauch Mun. Mir geht Mun schon wieder aus. Vollgas. Oh. Na gut, Musi is nicht so nett. Fünf Schuss noch. Pass auf. Was is jetzt das? WASD. Schön. Hallo? Was soll denn das? Ich hab's doch grad noch schieben können. High-Quality-Rätsel-Shit. Grenzt an Wunder, dass ich tatsächlich 10 Sekunden gebraucht hab. Tun sie doch! Das Mädchen! Ja, wir haben sie im Gefängnis gesehen. Sie trägt einen Armreif. Glaubst du, sie gehört zum Experiment? Wenn die Aufseherin auch kleinen Kindern Angst einjagen will, ist das echt pervers. Das is alles ziemlich pervers da. Ah ja, da is sie durchgeschnabuliert. Na, da geht's lang. Ich hab noch MG-Mun hab ich noch. Okay. So, jetzt das werden. Klar, jetzt da durch. Meine Güte. Und jetzt? Fuck. Jetzt noch nicht. Da geht's weiter. Sieht doch kein Mensch. Da is stockfinster, Männer. Stockfinster. So, un jetzt hammer a Problem. Noch net ganz, awwer bald. Munitionsknappheit, akut. Schrotflintenmun. Kannst glei hiegehn. Mehr Munition, Männer. Was blubbelt denn da so? Mei, geh halt emol her, du dummi Matz, un was hast denn für a Problem? Geh her, damit ich di wegballern kann. Wie wär's, wenn du emol leichst? Mei Gott, die is so dumm. Hängt denn da drin umeinander? What the dirty. Müssen mer mit dir vorulaufen, hilft net. Wo? Mei Gott, die KI. Das war net so geil. Sichteinschränken-Modus, okay, das is alle, das is dann, das müssen mer schauen. So. Awwer wieder einigermaßen fit. Jetzt kann das nemme. Episode des Experiments interessiert keinen Schwanz. Sitz mer da net her un les jetzt 3 Stunden. Ich muss auf alle Fälle sie nemme, weil. Kann mer das schirmen? Nö, awwer das. Ah, für kleine Hände. Ja, da brauchen mer das Mädel. Mädel, Mädel, Mädel. Ach so, awwer Licht gibt's wieder keins. Heer di schon trapsen. Es bleibt nicht lange auf. Um da durchzukommen, müssen wir schnell sein. Wie gibt mer denne glei wieder Befehle? Warte da. Roger. F1. So, wo sin mer? Char-Wechsel un einer. So, sehn du ich glei null. Fuck. Allein schaffe ich's nicht. Ja, ich ahne Fürchterliches. Das is scheiße. Muss ich wieder Kreiter nemme. What? Okay, ich seh absolut gar nichts. Doch. Ah, da is sie. Hinten sieht's von mir. Was is jetzt kaputt? Jetzt bin ich wieder da. Was? Was soll denn der Krampf? Okay, gehn mer mal mit ihr. Warte. Warte da. Roger. Also, da oben springen is auf alle Fälle keine Option, so wie ich das gesehen hab. Muss man einfach alles nochmal machen. Nun gut. Allein schaffe ich's nicht. Jo. Pistolenmun. So machen wir das. Ja, und jetzt? Allein schaffe ich's nicht. Ah, verstehe. Verstehe, verstehe, verstehe. Und jetzt kann sie ja gehen. Und Gas. So, kannst mir gleich mal wieder Mun geben. Mun, Mun, Mun. Okay, gleich nochladen. Da haben wir es nachgeladen. Hacken wir uns mal mit der Pistole durch. So, weiter geht's. So, wo sind wir? Mädel, jetzt bleib doch mal da, wir haben doch nette Leute. Beim Barry bist du einfach da geblieben. Oder Barry schaut nicht da. What? Was ist denn da los? Ich hör schon wieder furchtbare Dinge. Schockschwere Not, Männer. Schockschwere Not. Oh, da können wir uns Waffen bauen. Aufgepasst. Streuung. Okay. Was heißt das? Streuung, jawohl. Streuung, Streuung. Erhöht die Streuung von Schrotflinten, sodass der Schaden auf einen weiteren Bereich verteilt wird. Ja, das sollte man aber doch noch auf die bauen, oder? So Scheiße, da kann ich das nur da einbauen. Und sonst kann ich nix mehr, meine MP verbessern. Die MP wär geil. Scheiß Schrotflinte ist voll scheiße, die macht doch keinen Prickel Schaden nicht. Leicht einmal gescheit, du Matz. Tut weh. Wo ist sie hingelaufen? Ja, die sucht grad, was meinst du, was hingelaufen ist? Das kleine Dirndl muss sich da in die Hosen scheißen. Ich scheiß mir in die Hosen. Bin aber auch ein kleines Dirndl. Obst. Brecheisen. Nein, wo ist denn sie überall? Das ist ja der Wahnsinn. Ja, der Wahnsinn. Ich weiß, das ist ja ganz nett gemeint mit zwei Charaktere und so ein Scheiß, aber wenn die dumm wie Scheiße ist, dann kann ich einfach, das war schon immer so. Zwei Charaktere waren schon immer dumm wie Scheiße. Das ist echt ärgerlich, aber oh, da haben wir noch was gefunden schon, ja. Eine Teilebox. Gibt's da sonst noch was? Gibt's noch was für kleine Hände? Teilebox. Wo war jetzt der scheiß Tisch da, oder? Schauen wir mal, was wir noch bauen können. Schnellladen Stufe 2. Oh, das können wir in mehrere Sachen einbauen. Aber definitiv am längsten dauert wie das da. So, und schon ist die Pistole ein bisschen besser. Meine ich zumindest, meine ich zumindest. Auf der anderen Seite verschlossen. Wo wird's denn da wieder weitergehen? Geh emol du her, weil du leichst umenanner, dass mer en Vogel aushaut. Notiz eines Einwohners auf Russisch. Okay. Dann muss woanners weitergehen. Liegt da. Schießpulver. Wir werden das Schießpulver kennen. Nun gut. Warum kann ma noch net raus? Da sin ma kemma. Da sin ma kemma. Was soll jetzt das? Hallo. Hallo, hallo, hallo. Aha. Was auch immer da gleich rauskommt, ich blende es. Oh mein Gott. Na, und dann auf einmal ist wieder ein krassi Matz. Es war so klar, dass da welche drin sind. Das ist so berechenbar einfach, das Spiel. Ich weiß auch nicht, was ich davon halten soll. Das hat mit Resident Evil sowas von nichts mehr zu tun. Aber sowas von hinten und vorn nichts mehr. Weil irgendwie ist ganz nett, wie irgendwie, Resident Evil 1 war geil. Hey, warte doch! Das hat immer Angst vor uns. Aber warum hat es vor uns mehr Angst als vor die komischen Viecher, frag ich mich bei der ganzen Geschichte. Wo ist denn Claire? Hallo. So kann nur Claire Türen aufmachen. Warte, wir tun dir nichts. Hab keine Angst. Wie heißt du? Wo kommst du her? Hat die Frau dich hergebracht? Wo sind... Mann, locker, Claire. Lass mich mit ihr reden. Du hast bestimmt viel Angst. Hab ich doch auch. Ich heiße Moira. Guck, wir sind wie Schwestern. Nein, wir sind nicht wie Schwestern, fürchte ich. Jetzt wird alles wieder gut. Wie heißt dein Freund? Lottie. Ihr seid beide so tapfer. Du kannst gut mit Kindern. Was ist denn das für eine Konversation, meine Damen und Herren? Okay. Du hast es ganz allein geschafft, dich vor den Ungeheuern zu verstecken? Aha. Tapferes Mädchen. Das wird alles bald vorbei sein. Hör zu, da ist eine böse Lady in dem Turm dort drüben. Wenn wir sie erledigen, können wir alle zusammen die Insel verlassen. Lässt sich da mit Sicherheit schon wieder irgendwas kombinieren. Was haben wir da? Kombinieren, kombinieren. Brandflasche. Und das da wieder Köderflasche. Köderflasche ist doch ganz nett. Kombinieren. Was haben wir dann? Desinfektionsmittel hebt Sehbeeinträchtigung auf, kann auch vom Partner benutzt werden. Ah, okay. Aber das ist eh so schnell weg, dass es wurscht ist. Nun gut. What the heck, fuck? Moira, hast du das gehört? Ja, noch einer von diesen wandelnden Scheißhaufen. Wandelnder Scheißhaufen. Ich meine Kothaufen. Und du weißt, was wir mit Kothaufen machen. Diese Dialoge sind sowas von kotzeschlecht, dass es mich leider nimmt. Psst. Da unten ist etwas. Ja, was werd dann sei? Scheiße. Wie soll man die jetzt bitte schön umbringen? Kann mir das jemand sagen? Flächen und der macht vielleicht ein bissel mehr Flächenschaden als bloß. Ah, Dominus, Dominus. Was haut denn da so furchtbar fest? Da kommt jetzt der Boss, hä? Kommt der Boss. Der Woody. Oh, oh, was geht? Resident Evil geht und der Typ ist fett. Pass auf! Der hier ist anders. Ich auch. Oh, was macht der? Oh, holy shit. Für was hab ich jetzt den Mund gefunden? Ja, Herrgott selig. Schee, wie se ihn aufblasen. Das ist schon ganz geil gemacht. Ich glaub, das war's. Mister Woody, hallo. Ja, ich bin grad am Resi zocken und ein bissel am genervt sein, weil die Dialoge so schlecht sind, dass ich fast kotzen muss. Und, ah ja, hier hätte man raufgehen können. So, ist jetzt da sonst irgend so ein Kackbratzen? Ich hab massive, akute Munitionsknappheit hier. Das ist echt nicht so der Hit. Aber das wird schon. Was ist da? Was ist da? Was ist da? Jawohl, Maschinenpistolenmunition. Gleich mal nachladen. Wo kann man nachladen? Wo kann man auch nachladen? So. Was kann man da? Wir dürfen das Mädchen nicht vergessen. Oh, da ist ja noch. Oh, stimmt, ja. Da sieht man wieder, was für ein wundervoller Vater das ich war. Ich hab einmal das Dirndl vergessen. Das ist wirklich bitter. Ist jetzt sicher. Wo ist denn? Kannst du herfinden? So. Trotzdem herrscht eine akute Munitionsknappheit, für das, dass auf einfach gespielt wird. Was kann das? Oh, da liegt was im Eck, ich hab's genau gesehen. Was ist das? Schrotflintenmun. Kannst gleich hier übergeben. Übergeben. Kombinieren. Jawohl. Und übergeben. Schön. So, und jetzt geht's raus. Das ist von der anderen Seite verschlossen, das war so klar. Ja, was liegt da? Explosivflasche. Durch welches Loch, lustige kleine Dame? Ah, da. Aha. Warum krabbelt jetzt sie da auf, ey? Bist du behindert? Was machst du denn? Ja, und wie geht jetzt sie durchs Loch, wenn ich sie nicht nehmen kann? Ah ja. Sie ist auf. Wow, guter Service. Diese Kommunikation und Konversation, das ist wirklich so schlecht. Das ist ein süßer Bär. Ist er dein Freund? Ist ein süßer Bär, ist er dein Freund? Nein, nur zum Spaß dabei. Da, ich blend ihn kaputt. Da, da, ah, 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 ah. Der TerraSave Onkel. Er hat mich gerettet, als ich klein war. Ob irgendjemand von TerraSave nicht gefangen wurde? Krieg Plack. Es lädt. Es lädt, meine Damen und Herren. Es lädt. Oh, Videosequenz. War das schon wieder Episode 2? Da krieg ich aber einen Anfall, wenn ich nach 45 Minuten schon wieder durch bin. Nee, Barry seine Kampagne kommt auch noch. Hoff ich zumindest, weil sonst 5 Euro vom Fenster rausgetan hab. Aufseherin! Leck mich am Arsch, Miststück! Wir sind runter von dieser verkackten Insel! Ja, und jetzt macht's gleich Bumm und du bist im Arsch. Das war so klar! Die ganze Scheiße ist so vorhersehbar schlecht! Mein lieber kleiner Gregor, nicht schummeln. Gabe. Scheiße. Nein! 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 Hat er sich jetzt den Arm weggeschnitten, also die Hand weggeschnitten? Unsere Rettung ist der Tod. Aber nicht dieser. Was ist jetzt? Wer schneidet sich so die Hand ab? Gott. Gabe! Eine Schande um euren Freund. Aber ihr seid härter als er. Ihr verliert nicht die Nerven, oder? Claire? Das Mädchen ist weg. Ihr zwei seid wirklich dumm wie Scheiße, das ist wirklich nicht zum Aushalten. Das war der erste Teil von Episode 2, alles klar. Also ganz ehrlich, wie dumm ist eigentlich der Kollege, der da den Helikopter einfach wild wie ein Vollgas-Irrer über die Insel fliegt, wenn er ganz genau weiß, dass diese komische böse Lady da sowieso alles sieht und ihn einfach killen kann. Es ist leider Gottes, das sind so viele Fehler in diesem Scheißspiel, dass es wirklich nicht zum Aushalten ist. Es hat weder was mit Resident Evil zu tun, noch hat's irgendwas. Oh Gott! Oh, Himmel, Herr, Vater, Gott! 82,9 % Treffsicherheit, ja, bei Zombies, die sich so bewegen. Oh Gott! Naja. Fertigkeiteneinstellungen, die hat man noch durch. 600, was ist das? Erhöht die Stärke von Zweitwaffen, ich scheiß auf Zweitwaffen, erhöht die Feuerkraft, wenn in der Hocke, das ist gut. Der Ziegelsteinprofit. Wir sind hier nämlich dick im Baugeschäft. Da, Ziegelsteinprofit. Erhalten Sie BP, was sind das? Bonuspunkte, Bewegungspunkte, wenn Sie einen Gegner mit dem Ziegelstein treffen. Einmal pro Gegner. Jo, ich denke, es geht weiter, meine Damen und Herren. Jetzt kommt mit Sicherheit dem Barry seine Episode, die lassen wir noch einmal durchlaufen, dann müssen wir hier mal ganz kurz einen Stream-Restart machen, denn damit ist Folge 1 wieder abgeschlossen. Moira wollte zu diesem Turm gehen, als ich bei ihr war. Hör zu, Süße. Du musst mich dahin bringen. Schaffst du das? Ja. Moira. Gehen Sie zum Turm. Nein, ich glaub es nicht. Sie ist auf keinen Fall. Jo, ja, aber sonst es wurde eigentlich alles gesagt. Die Konversationen und Dialoge sind dermaßen schlecht. Wahrscheinlich erreichen sie nochmal so einen Ticken mehr Beschissenheit durch die deutsche Synchro. Und ja, was soll man noch mehr dazu sagen? Mit Resident Evil hat die Scheiße nichts mehr zu tun. Das ist einfach, ich hab schon so lang keins mehr gespielt und das hatte offensichtlich auch einen Grund. Nun gut, damit ist Episode, wo sind wir eigentlich? Es ist so kompliziert, wir sind bei Resident Evil Revelations 2. Episode 1 hatte drei Folgen. Wir sind jetzt bei Episode 2, das war jetzt die erste Folge und jetzt kommt dann die zweite Folge mit Barry gleich im Anschluss. Dazu gibt's einen kurzen Restart. Ich hau mich hier mal kurz raus und wer Bock hat, kann sich das Ganze in Teil 2 angucken. Bis denn und merci fürs Zugucken auf Twitch.